Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und im vorletzten Video hatten wir uns ja die Sanduhren hier erblättert gehabt. 7100 habe ich jetzt bisher gehabt, habe nochmal einmal umsonst 100 bekommen. Und ja, ihr hattet auch in die Kommentare geschrieben gehabt, dass ich mir eventuell noch den ein oder anderen Trank vielleicht ziehen sollte, dass das wahrscheinlich eine gute Option wäre, weil wenn man eh schon blättert, kann man die ja eh mitnehmen. Also werden wir heute nochmal in den Shop gehen und nochmal ein paar Tränke auch nochmal gleich mit dazu kaufen, denn ich wollte nämlich sowieso auf die 10.000 Sanduhren heute kommen. Ja? Ich hoffe mal, dass wir das einigermaßen schnell noch hinkriegen, aber in der letzten Folge, wo wir das hier gemacht haben, ging es ja ganz gut. Ich soll aber wohl relativ viel Glück gehabt haben. So, ne? Also da bin ich mir jetzt unsicher, ob das jetzt nun der Fall ist oder nicht, aber es wurde wohl gesagt, dass ich wohl überdurchschnittlich viel gefunden habe für das, was ich investiert habe. Und ja, das ist auf jeden Fall gut zu wissen, ja. Und deswegen, ja, gehen wir nochmal ein bisschen hoch. Ich werde jetzt wahrscheinlich, ja, ein paar Tränke mitnehmen. Ja, und das wird mich natürlich auch ein bisschen an Pilze denn was kosten, ne? Aber ja, das ist halt auch eine laufende Kostenausgabe, die ich hier sowieso tätigen muss. Ja, gut, muss man nicht, natürlich, ne? Aber ja, sollte man auf jeden Fall, wenn man denn oben mitspielen möchte, und das möchte ich natürlich auch. Ne? Es gibt ja auch diese Strategie, dass man halt komplett auf Tränke verzichtet und sich das Gold von den Tränken lieber in Skillpunkte steckt. So, ne? Allerdings muss man dann eines Tages, wenn man dann wirklich oben mitspielen will, dann so oder so Tränke holen, weil auch durch diesen Vorteil, wenn man sich halt das Gold spart, was man für die Tränke jetzt ausgibt, ich meine, Tränke sind ja auch nicht billig, so, ne? Also ja, das läppert sich dann auf die Zeit gesehen schon. Hier, das sind einfach mal 12 Millionen für 2 Tränke, ne? Das ist schon ganz schön viel. Und ja, auf Dauer gesehen spart man sich da schon ganz schön viele Skillpunkte zusammen. Allerdings, wenn dann dieser Zeitpunkt kommt und ja, man dann wirklich oben mitspielen möchte, weil irgendwas muss einen das ja bringen, dass man halt das Geld spart, was man jetzt hier eben ausgibt, ne? Dann ja, ist das halt so, dass es dann eben verhältnismäßig wenig bringt so. Und ja, wie ich merke, haben wir wohl wieder einigermaßen Glück. Ich habe auch von Leuten gelesen, die, keine Ahnung, 400, 200 Mal geblättert haben und kein einziges Mal, oder noch mehr sogar, kein einziges Mal eine 100er Treibsanduhr mit drin hatten. Ja, also sowas musste ich mir auch zu Ohren kommen lassen, ja, oder habe ich zumindest gelesen, ne? Und das finde ich dann schon ziemlich krass. Ob es denn so stimmt, ja gut, das sei mal dahingestellt, ne? Sind halt jetzt nichts gegen euch, aber es sind halt YouTube-Kommentare so, ne? Ja, da weiß man immer nicht, was man davon glauben kann und was nicht, ne? Aber ja, das ist natürlich no front jetzt an der Stelle hier, ne? Ja. Und aber es ist schon krass zu hören, dass da so Leute ja so viel Glück haben und dann halt auch Leute gibt, die halt da überhaupt, keine Ahnung, komplett da reingeschissen haben. Und ein Punkt, warum ich halt erstmal nicht so viel Tränke mitnehmen wollte, war eigentlich der gewesen, dass ich, ja, also, dass das relativ, ihr seht, das Gold ist jetzt schon ein bisschen, also es geht auf jeden Fall schneller runter, als wenn ich jetzt keine Tränke gekauft hätte. Und beim ersten Mal habe ich gedacht so, ja, du kaufst jetzt so viele Treibsanduhren, das kostet ja so viel Geld, also Gold bestimmt so, ne? Und ja, das ist dann, okay, ich höre jetzt auf, erstmal hier Flügeltränke zu kaufen. Ich glaube, das reicht dann wirklich erstmal. Vielleicht kriege ich noch ein paar für Gold. Dann nehme ich die mit, aber ansonsten lasse ich das sein. Was wollte ich sagen jetzt? Das geht auch übelst in die Pilze. Achso, ja, und ja, ich wollte halt da dementsprechend ein bisschen ja, Rücksicht auf mein Gold nehmen. Wie gesagt, ich hatte ja immer in der Hinterhand gehabt, meine Zeitmaschine zu nehmen. Ne, aber wollte ich eigentlich nicht machen und deswegen ja, bin ich eigentlich von ausgegangen, das wird sowieso knapp mit dem Gold. Gut, dann lassen wir das mal mit den Tränke kaufen. Ja, aber so viel hat es ja dann doch nicht gekostet nachher am Ende des Tages. Und ja, jetzt sieht man aber, dass das schon ganz schön ins Gold geht hier, ne? Oh, nice. Aber wie gesagt, die ganzen Sachen hier muss ich ja so oder so eines Tages kaufen. Und ja, warum
nicht jetzt im Zauberladen blättern, weil jetzt, ja, jetzt ist halt das Outcome, also es lohnt sich halt nie wieder so krass im Zauberladen zu blättern wie jetzt halt. Ne? Und deswegen nutze ich halt die Gelegenheit und ja, da habt ihr auf jeden Fall recht gehabt. Wenn man das dann machen will, dann sollte man das jetzt tun. Und ja, dann machen wir das jetzt auch. Ne? Dann sind wir auf jeden Fall für die nächste Zeit wieder gewappnet. Nein, ich habe einen Ausdauertrank geblättert. Oh nein, RIP. Ja, dann sind wir auf jeden Fall für die nächste Zeit wieder gewappnet. Aber ihr seht, es geht ins Gold und vor allen Dingen die Flügeltränke gehen auch in die Pilze. Ne? Das kommt ja dann auch noch mit dazu. Und ja, aber, die Zeit jetzt, die ich jetzt hier mir die Tränke gekauft habe, ne? Also die Zeit, bis die abgelaufen sind, in der Zeit bekomme ich ja auch wieder neue Tränke im Zauberladen, so, ne? Die ich mir dann auch wieder rausgraben kann. Und ja, das ist natürlich dann auf die 100 Tage gesehen dann jetzt grob mal so auch ein Zeitfenster, wo dann auch wieder mehrere Tränke kommen. Und ja, guck mal, wie schnell tatsächlich hier das Gold weg ist, ne? Also so schnell ging das auf jeden Fall nicht weg beim letzten Mal. Tränke sind schon enorm teuer, wenn man es so sieht, so. Das ist schon krass, wenn man es, ja, also das ist schon ziemlich heftig. Krass, hätte ich nicht gedacht, dass es dann doch so schnell geht, aber ja, gut, dafür haben wir jetzt auch ein paar Tränke am Start. Genau, so, zack. Ich weiß nicht ganz genau, auf wie viel ich jetzt runter möchte. Weil ich möchte eigentlich noch ganz gerne auf die 10.000 Treibsanduhren kommen. Ja. Und das wird ziemlich schwierig, wenn ich mir nur die ganze Zeit Tränke kaufe, wie ihr seht. Ne? Das schaffe ich nämlich vom Gold her jetzt eher weniger. So. Ah, nice, hier haben wir noch ein Epic, einfach for free. Das nehmen wir natürlich auch mit. Das ja, kostet zwar auch immer einen Skillpunkt, einen kompletten, ne? Aber ist mir dann doch lieber, als denn dafür die Pilze zu zahlen. So. Alter. Dann haben wir aber, denke ich mal, auf jeden Fall für die nächste Zeit erstmal mehr als... Nein. Intelligenztrank überblättert. Mehr als genug, ja. So, und gefühlt... Ja, nur gefühlt habe ich ein bisschen weniger Glück als beim letzten Mal, was so die Treibsanduhren jetzt angeht. Ja, also es kommt mir zumindest nur gefühlt so vor. Also muss jetzt nicht der Fall sein, ne? Und, Alter, was ist das denn für eine Seite hier? Oha. Ja, moin. Tränke im Überfluss hier. Alter, und wir sind schon fast am Gold hier. Wir sind fast mit dem Gold durch hier. Das ist natürlich krass, aber wir können auch jederzeit noch Alu machen hier. Ich hätte nicht gedacht, dass ich jetzt schon wieder aufladen muss, aber gut, ja, ich meine, ja, wir haben uns für die nächste Zeit abgesichert. Es ist okay. Es ist okay. Also es lohnt sich schon, so, ne? Steht natürlich in keinem Verhältnis für Free-to-Play-Spieler, aber auf lange Sicht gesehen lohnt es sich schon mehr jetzt zu blättern als irgendwann später, ne? Und vor allen Dingen auch das mit den Treibsanduhren, das, ja, das lohnt sich schon, wenn man denn auf jeden Fall die Zeit dann auch spielen möchte, ne? Das ist natürlich eine Sache, die, ja, davon geht man natürlich aus, ne? Und ich gehe da auch ganz stark von aus, dass ich in der Zeit auch noch spielen werde und deswegen, ja. Hallo, investiere ich jetzt das Geld, zack. Und hier, zack, wir sind jetzt fast gleich auf mit allen Tränken hier. Was auch ganz nice ist. Ja. Ey, so viel habe ich auch schon ewig nicht mehr. Ich habe ja, keine Ahnung, irgendwie kein einziges neues Epic, was ich so gebrauchen könnte, sag ich mal. Ne? Weil wir ja jetzt auch durch den Legendary Dungeon so viele krasse neue Sachen gefunden haben. Und irgendwie schaffen sie es immer wieder... Nein, schon wieder ein Ausdauertrank überblättert. Irgendwie schaffen sie es immer wieder, die Leute dazu zu bewegen, Geld im Spiel hier zu lassen. So, ne? Nach dem Legendary Dungeon haben wir so gedacht, ja, gut, jetzt brauche ich erstmal nicht mehr blättern, jetzt spare ich mir ein paar Pilze hier. Und dann kommt Playa um die Ecke und sagt, moin, wir haben hier so ein krasses, geiles Event. Wie wär's, wenn ihr da mal vorbeischaut?
und euch für die nächste Zeit ein bisschen wappnet, ja, das könnt ihr auf jeden Fall hier gerne machen. So, ja, ist wieder ein 300 IQ-Move hier bei Playa. So, wir machen mal ein bisschen Alu hier, damit wir ein bisschen bei Kasse noch sind, ne? Und uns noch ein bisschen was leisten können hier. Ich meine, es geht, also ein Gold-Event und wir haben das alles wieder drin, ne? Oh, also nicht mal ein Gold-Event, irgendwie ein paar Quests und wir haben das wieder drin, was wir eben gerade alles ausgegeben haben. Ne? Habe ich überhaupt habe ich an mein Farm-Equipment hier, so. Das brauche ich auch alles nicht, ich hab Ressourcen im Überfluss. Ich brauche den ganzen Scheiß nicht hier. So abgehoben bin ich mittlerweile schon. Zack. Und weiter geht's. Wir wollen noch auf die 10.000 Sanduhren kommen und dann sind wir fertig für das Event hier. Tränke nehmen wir noch mit, solange es geht hier, zack. Ja, Gold haben wir mehr als genug. Und mit 10.000 Sanduhren sollten wir auf jeden Fall auch die nächste Zeit gut abgedeckt sein, was, ja, komm, den nehmen wir auch nochmal mit. Was halt so Sanduhren angeht, ne? Das sollte, denke ich mal, erstmal wieder reichen. Jo. Hätte ich nicht gedacht, dass ich bei dem Event doch nochmal so viel ausgeben werde. Aber wie gesagt, auf lange Sicht lohnt es sich schon. Es lohnt sich schon auf lange Sicht gesehen. Ich muss mir das nur schön reden. Aber es ist wirklich so. Es ist wirklich so. Wenn man wirklich so spielt wie ich, dann lohnt es sich schon, das zu machen, was ich jetzt gerade mache hier. Ne? Auch wenn es im ersten Moment ganz schön weh tut. Und ich muss wahrscheinlich wieder noch bei diesem Event aufladen. Ja? Oder ich werde bei dem Event nochmal aufladen, weil es sind ja eh nochmal 20% Pilzaktionen. Und dann sollte aber jetzt mal wirklich so langsam Ruhe einkehren hier, ne? Was Sanduhren angeht und was Tränke angeht und was Pilze ausgeben angeht. Ne? Dann ist wirklich mal jetzt langsam Schluss mit lustig. Ne? Dann ist wirklich mal irgendwie müssen wir so langsam mal einen Schlussstrich setzen hier. Ich meine, wir brauchen auf jeden Fall uns keine Gedanken mehr machen, nach Sanduhren zu blättern und nach Tränken zu blättern. Das ist auf jeden Fall schon mal eine gute Sache, ja, für die nächste Zeit. So, ja, komm, den nehmen wir auch nochmal mit hier, zack. Sehr gut, nochmal ein 100er Batzen und dann sind wir gleich auf die 10.000. Die 10.000 möchte ich auf jeden Fall noch da unten sehen bei mir, ne? Das ist auf jeden Fall eine, 2 Epics, brauche ich beide nicht. Das ist auf jeden Fall noch eine Zahl, die möchte ich da gerne unten links zu stehen haben. Ja, einfach nur für den Flex. So, hier noch ein Epic für umsonst. Alter. Komplettes Event, einfach Geld ausgegeben für investiert für die Zukunft. Sagen wir es so, ein Invest in die Zukunft auf jeden Fall. So, zack. Nehmen wir das nochmal mit. Also heute mit den 100er Stacks haben wir nicht so viel Glück, wirklich. Muss ich mal so sagen, wie es ist. Da haben wir nicht so viel Glück gehabt wie letztes Mal. Da ging das Gefühl zumindest ein bisschen schneller irgendwie. Nice. Ja, man muss nur sich beschweren, dann geht das bei Playa. So, weiter geht's. Huch. Okay, kostet Pilze. Wir haben uns bald für ein ganzes Jahr lang mit Tränken eingedeckt. Ist okay, ja. Ist in Ordnung. Und dann zwischendurch mal immer ein für Lau, ja. Den kann man immer dann nochmal mitnehmen. Das ist dann auch nice. Und wir haben zu wenig Gold. Da müssen wir mal ein paar von den Sanduhren müssen wir mal hier abgeben. So. Da haben wir wieder ein bisschen was auf Lager hier. Alter, das, ja, weiß ich nicht. Also ich bin mit mir, auf der einen Seite streite ich immer mit mir, hier so viel Geld für das Spiel auszugeben, auf der anderen Seite denke ich mir so, ja, ach komm, du hast sonst keine Hobbys, weißt du, die irgendwie großartig so Geld kosten, scheiß drauf, machst du das hier eben, steckst du das hier rein, ne, und ja, deswegen, ihr habt dann auch noch gleich was davon, mehr oder weniger, ihr habt dann was zum Gucken, weißt, also von daher eine Win-Win-Situation. Und wenn man Playa dann noch mit einrechnet, ist es sogar eine Win-Win-Win-Situation für uns alle. Ja. Außer halt für mich, weil ich habe da ja das Geld investiert. So. Aber ist in Ordnung, ich mach's gerne.
Ich mache es ja gerne. So, und es kommt ja auch jetzt nicht zu häufig vor. Es kommt zwar immer öfter vor in letzter Zeit, komischerweise irgendwie. Aber ich hoffe... Huch, nein! Oh, Alter, man hat so viele Ressourcen. Das Inventar ist immer so schnell voll hier. Zack. So. Bam, bam. Jo, nehmen wir mal eine Quest an hier. Dann sind wir auch gleich durch mit dem Event heute. Ey. Machen wir so. Zack. Gut. Ja. So, da haben wir noch einen Epic und noch einen Trank. Huch. Hier noch irgendwas? Nee. Und wir brauchen nur noch 3 mal 100 und dann sind wir hier über die 10.000 Grenze drüber. Ja. So. Intelligenztrank, nice. Jo, also da kann uns erstmal, tränketechnisch, kann uns erstmal keiner was vormachen hier. So. Komm, nochmal ein 100er Batzen bitte. Nochmal, for free. Nee. Sehr viele 10er, sehr wenig 100er heute gehabt, gefühlt. Ne? Also im Vergleich zu anderen vielleicht, ja, weiß ich nicht. Vielleicht doch viel. Man kann es ja immer schlecht abschätzen, so was die anderen. Ich habe ja keinen Vergleich zu. Oh nein, ich habe wieder einen. Aber wir haben eh so viele Intelligenztränke. Ich habe irgendwie keinen Vergleich zu anderen Leuten, so gefühlt irgendwie. Also ich habe jetzt keinen, wo ich gucken kann, so, ja, ey, wer hat hier wie viel geblättert? Ne? Weil irgendwie, ja, weiß ich nicht. So viele machen ja jetzt auch Shakes and Fidget gar nicht mehr, irgendwie. Und deswegen, ja, es ist immer ein bisschen schade, es ist ein bisschen Flaute momentan. Und wir haben es geschafft. Wir sind auf die 10.000 Grenze gestoßen hier. Jetzt möchte ich noch ein paar Tränke noch blättern hier, dass wir hier auch noch über die 200 Tage sind hier, was Ausdauer angeht. Zack, haben wir das auch noch. Vielleicht noch hier einen Flügeltrank. Und jetzt blättern wir noch bis zum nächsten 100er-Stack, weil ich möchte die 10.000 natürlich auch ein bisschen zumindest da zu stehen haben, so für die nächste Zeit. Ne? Weil sonst ist die 10.000 gleich wieder weg. Die schöne große Zahl. Dann haben wir da nämlich nichts mehr von, in Anführungszeichen. So, Alter, Intelligenztränke haben wir wirklich hier massig. Okay, da haben wir nochmal einen 100er. So, nehmen wir nochmal den mit hier. Ja, und dann reicht das erstmal. Dann reicht es erstmal. Ist jetzt erstmal in Ordnung so, ne? Ist jetzt erstmal in Ordnung. Ich hoffe darauf, dass ich noch dann in der Zeit, wo die Tränke ablaufen, ein paar Tränke noch kriege für Gold, also Flügeltränke. Und dann haben wir das für die nächste Zeit auf jeden Fall auch erstmal abgeklärt hier alles. Gut, ja, das war's denn soweit gewesen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Ich habe meine Tränke ein bisschen aufgestockt. Beste Gelegenheit auf jeden Fall für das Event. Danke nochmal für den Tipp. Habe ich befolgt und ja, wir sind über 10.000 Sanduhren. Sollte auf jeden Fall auch erstmal reichen. Sicher ist sicher, ne? So viel auf jeden Fall. Und das war es dann soweit gewesen. Ich hoffe, das Video hat euch wieder mal gefallen. Es würde mich sehr freuen, wenn ihr dem Video hier eine Bewertung und einen Kommentar auf jeden Fall da lasst. Würde mich ja sehr supporten und unterstützen und freuen. Und vielen Dank für alles. Und ja, das war es soweit gewesen. Dankeschön, ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.